Es war in einer Regenacht, den Pfiff mich lieb, beruhig. Der Besen hat mich auch dabei, ich schritt nach meinem Vieh. Und das löscht der Whisky aus, was war das wirklich? Und als ich dann vom Besen fiel, da war ich voll wie... Und dann wurde sie in die Prärie. Und dann wurde sie in die Prärie. Vielen Dank.